Lonicera nigra, das schwarze Geissblatt, gehört der Familie Caprifolia, das Geissblattgewächs. Es blüht auch cremeweiss, leicht gelblich, ein bisschen grösser als das Kyloseum und macht eben schwarz-blaue Früchte. Und die Borke ist im Alter dann auch viel dunkler. Wie hier jetzt bei den Jungtrieben ist ja relativ hell und da erinnert sie auch sehr stark an das Kyloseum. Aber das Blatt ist ganz eindeutig grösser, hat auch eine andere, Struktur. Ja. Du siehst es ganz eindeutig, oder? Und das wächst im Siblinger Rande erstaunlicherweise praktisch nie. Hingegen das Alpigena kommt auch dort sehr häufig vor. Aber das Nigra habe ich bloß in diesem Teil gesehen vom Rand. Und oben sind wir doch wesentlich höher nochmal. Das schwarze Geissblatt. Hepatica nobilis. Das Leberblümchen. Gehört die Familie von der Ranunculaceae, von der Hahnenfussgewächs. Früher hat es Hepatica triloba geheißen, dreilappig. Ist einfach zutreffender gewesen. Nobilis heisst edel, oder? Von der Blüte her sind sie sehr edel. Sie blühten Februar, März. Mit so grossen Blüten. Blau bis violettblau. Da ist auch hellblau. Je nach, gibt's, da oben gibt es also alle möglichen Schattierungen. Und selten weiss. Da oben habe ich letzten Winter, also den frühjährigen Weisses gesehen. Das ist sehr selten. Ich habe bis jetzt erst zwei Weisse gefunden. Und ich habe schon am Siblingerrand eine rosarote gefunden. Von denen. Sie lieben den Boden mit Stein, mit dem Urachalk durchsetzt. Den lieben sie über alles. Ist interessant. Oben haben sie auch schon Ende Februar die ersten Blüten gesehen. Obwohl sie wirklich auf einer rechten Höhe oben sind. Oder? Ist total. Und oben hat es noch x-mal Schnee gegeben nachher. Oder? Also das ist wirklich. Also ja, das ist Hepatica nobilis. Das ist eine Tropa Belladonna. Schöne Frau heisst Belladonna. Das ist die Tollkirsche. Gehört die Familie von der Solanaceae, von der Nachtschattengewächs. Sie ist somit auch verwandt mit dem Herdöpfel, mit dem Tomaten. Die gleiche Familie. Die Tollkirsche könnte doch im höchsten Fall doch bis 2 Meter hoch werden. Und hat dann so hell-lila-farbige Blüten. Und macht nachher schwarze Früchte dran. Atropa Belladonna. Und zwar Belladonna, wie sich früher Träumerinnen das ins Auge geträufelt haben, zum Pupille erweitern, ein Schönheitsideal. Darum heisst es Belladonna. Das war übrigens meine erste Pflanze, die ich mit botanischen Namen kennt habe. Meine Gotte hat mir 2 Bücher geschenkt, mit etwa 6. Eins über Heilpflanzen und eins über Wildfrüchte. Und da war die auch drin.